Hi Leute, meine neue Grafikkarte ist da. Ich werde sie mit meiner alten vergleichen und ihr dürft zusehen. Viel Spaß! So, schauen wir erstmal, was in der Schachtel ist. Natürlich die Grafikkarte. Ein Quick Start Guide und eine Treiber-CD. Gut, aber wer verwendet heutzutage noch Treiber-CDs? Lädt man sich ja alles im Internet runter. Gut, nicht sehr viel, aber mehr ist auch nicht nötig. Die Karte selber, wie ihr schon gesehen habt, ein Gigabyte Modell mit 2 Lüftern drauf. MSI bietet das gleiche unter ihrem Namen halt. Bei Gigabyte heißt das Windforce, diese Kühlerkonstruktion. Und bei MSI Twin Frozer oder was weiß ich, Asus hat auch so ein Modell im Programm. Ist ein bisschen teurer als die Standardvariante mit einem Lüfter, aber dafür soll sie wohl kühler und leiser laufen. Im Größenvergleich mit meiner 57 Ti unterscheiden sich die Karten nur minimal, da die Lüfter etwa gleich groß sind. Die Platine von der 57 ist ein bisschen kürzer und die 1050 braucht keinen extra Stromanschluss, im Gegensatz zur 57. Liegt daran, dass die 1050 auf einer neueren Architektur aufbaut, die bei weniger Stromverbrauch trotzdem mehr Grafikleistung hat. Gut, Anschlüsse sind bei der 1050 ziemlich spärlich. Wir haben einen DVI, der wirklich nur digitale DVI-Anschlüsse annimmt, also keine Chance, den alten VGA irgendwie mit einem Adapter daran zu fummeln. Ist nicht mehr. Dann haben wir einen HDMI und einen DisplayPort. Da war meine 57 etwas besser bestückt. 2 HDMI, 2 DVI, einen DVI, der auch analoge Monitore noch versorgen konnte, allerdings kein DisplayPort bei diesem Modell. Gut. Jetzt zum interessanten Teil, den Benchmarks. Das waren die Benchmarks, kurz und knackig, ohne viel Gelaber. Wer die einzelnen Benchmarks in einem längeren Video alleine sehen möchte, der klickt bitte hier, sofern ich es hinkriege, das auch an der Stelle zu verlinken. Ansonsten gibt es eigentlich nicht viel zu sagen. Die Leistung hat sich knapp verdoppelt in so ziemlich jedem Spiel, das ich bis jetzt getestet habe. Ich finde, das Upgrade hat sich absolut gelohnt. Und würde sich vielleicht sogar noch lohnen, wenn man von einer knapp besseren Karte wie jetzt der 67 oder 59 oder sowas kommt. Gut, damit wären wir jetzt auch schon wieder am Ende von diesem Video. Danke fürs Zuschauen, wenn es euch gefallen hat. Daumen nach oben, wenn es euch nicht gefallen hat. Der andere Knopf ist gleich daneben. Ansonsten hinterlasst mir was in den Kommentaren vielleicht, wenn ihr möchtet. Oder abonniert mich, dann
wisst ihr immer Bescheid, wenn es neue Videos gibt. Und bleibt mir gesund. Bis zum nächsten Mal.